Unternehmen investieren viel Energie in den Verkauf ihrer Produkte, doch der eigentliche Moment der Wahrheit, der kommt erst danach. Ja, wenn bestellt wurde, dann muss nämlich auch geliefert werden. Und genau hier entstehen heute die größten Reibungsverluste. Insbesondere Softwareunternehmen kennen das, ja, ein Vertrag ist unterschrieben, aber bis der Kunde das Produkt wirklich nutzen kann, vergehen oft Tage oder in ganz schlimmen Fällen sogar auch Wochen. Aktivierung, Provisionierung, Integration, Billing laufen über verschiedene Teams, Tools und auch manuelle Prozesse hinweg. Das verzögert den Go-Live, bindet Ressourcen und führt zu unnötigen Fehlern. Ich bin Gunnar, Consultant im Team von Valuant, und wir schauen uns heute mal an, wie wir mit der Hilfe von Agentforce Revenue Management von Salesforce ganz einfach den Fulfillment-Prozess in einer Plattform von unserem Angebot bzw. unserer Order aus starten können. Und Themen, die wir da so regelmäßig hören von Kunden von uns, ist genau das, was ich gerade im Grunde schon angesprochen habe. Ja, also die manuelle Provisionierung und Aktivierung verzögert enorm den Prozess, sorgt für Fehler. Ja, da gibt's Handover, da gibt's Systembrüche zwischendrin. All das sorgt letztlich für Aufwand und letztlich auch Unzufriedenheit beim Kunden. Gerade im heutigen Umfeld ist es ja umso wichtiger, alles, was nach dem initialen Verkauf kommt, auch anständig zu managen, um einfach langfristig den Kunden auch an einen zu binden. Ja, und da gibt es einfach oftmals keine durchgängigen Prozesse über die verschiedenen Teams hinweg. Es gibt auch keine ganz klaren Verantwortlichkeiten. Wo steht welches To-Do jetzt eigentlich? Was ist von welchem anderen To-Do, welchem anderen Team abhängig und wer ist überhaupt dafür zuständig? Und wenn wir das Ganze dann noch ein bisschen weiterspinnen und am Ende sogar noch der Übergang in ein Billing-System, das vielleicht extern irgendwo liegt und da die Informationen nicht richtig weitergegeben werden oder das Billing nicht richtig gestartet wird, dann führt das am Ende auch dazu, dass wir Geld, was uns eigentlich zusteht, nicht realisieren können, also Revenue Leakage. Und wie das Ganze in Salesforce in der Live-Umgebung aussieht, das wollen wir uns jetzt einmal gemeinsam anschauen. Wir sind jetzt also hier in unserer Zentric-Umgebung. Wir erinnern uns, Zentric, ein Unternehmen, was vormals On-Premise-Software verkauft hat, mittlerweile aber auch Hardware-Produkte und insbesondere SaaS-Produkte verkauft. Wir befinden uns jetzt hier gerade auf unserem Angebot. Wir haben auch schon einiges an Produkten hinzugefügt, unsere Core-Software, aber auch so ein paar weitere Add-ons und Konnektoren und natürlich auch ein Onboarding-Package, weil der Kunde möchte entsprechend auch vor Ort nochmal enabled werden. Ja. Und wie so oft, wir akzeptieren das Angebot, beziehungsweise das Angebot wird vom Kunden akzeptiert und wir erstellen eine Order daraus. Eine reicht uns hier in diesem Kontext. Die wurde auch prompt erstellt. Wir öffnen sie uns einmal, sehen also wieder, alle Infos laufen hier zusammen natürlich. Die Orderprodukte sind vorhanden, alle Infos über Shipping, Billing, Shipping gerade im Software-Anwendungsfall vielleicht nicht unbedingt so relevant, aber eben welche Kontakte sind hier relevant. Und jetzt wollen wir im nächsten Schritt natürlich unsere Order auch aktivieren. Und was wir sehen, nachdem wir unsere Order aktiviert haben, aus unseren Produkten, die wir hier initial kommerziell verkauft haben, sind also verschiedene technische Produkte geworden. Das heißt also, wir haben natürlich immer noch verschiedene technische Aspekte, die darauf folgen. Ja, der Kunde sieht auf seinem Angebot nur unsere Subscription, die wir verkaufen, aber die verschiedenen anderen Punkte, die noch dazugehören, die sieht er nicht auf dem Angebot, aber die sind unglaublich relevant eben für das Fulfillment, ja, um letztlich dafür zu sorgen, dass Onboarding und auch die Lizenzen geliefert werden, beziehungsweise die Lizenzen bei uns im Backend aktiviert werden. Wir haben beispielsweise für unseren Slack-Connector hier auch einen Activation-Service. Wir können also nachvollziehen, ja, welches Produkt führt sozusagen, welches kommerzielle Produkt führt zu welchen technischen Produkten und wie teilt sich das Ganze auf. Also beispielsweise aus dem Onboarding-Package, unserem kommerziellen Produkt, werden neben Kick-Off-Meeting und auch das Provisioning als Customer Workspaces, wo die ganzen Onboarding-Themen vorbereitet werden, beispielsweise ein Confluence Space könnte das sein. Und was wir hier oben in der rechten Ecke sehen, ist, dass auch schon unser Orchestration Plan, also das Fulfillment, in vollem Gange ist. Und das wollen wir uns auch nochmal anschauen. Wir sehen also hier, dass wir viele einzelne Schritte haben, die sozusagen im Hintergrund ablaufen, um hier das Fulfillment zu gewährleisten. Ja, wir haben also für unsere Software, unsere Lizenzen, beispielsweise das Environment, das provisioned wird. Wir haben die Lizenzen, die aktiviert werden für unsere Core-Software, aber eben auch für beispielsweise das Analytics-Paket, was wir verkauft haben, und sehen eben hier, wie sich das Ganze aufschlüsselt. Und
in unserem Fall, ja, bei Aktivierung der technischen Produkte haben wir also einen Callout an externes System, vielleicht unser Backend-System, wo genau das dann passiert und abläuft. Auf der anderen Seite haben wir aber auch manuelle Schritte, die hier vonstatten gehen müssen. Nämlich müssen wir eben ein Kickoff schedulen für das Onboarding, die Onboarding-Materialien in den Ordner hochladen und natürlich das Ganze dann auch abschließen. Und wie wir sehen, ja, die meisten Schritte sind hier automatisch eben abgelaufen, weil das eben in ein anderes System reinläuft, haben also auch für den Kontext Integration die Endpoints registriert und so weiter. Und irgendwann haben wir dann den Meilenstein Fulfillment Complete. Und genauso, ja, insbesondere wenn wir hier manuelle Aufgaben haben, ihr seht es vielleicht hier schon, haben wir auch schon 2 Schritte, die overdue sind. In unserem Kontext dauert das hier oder ist die Deadline dafür bei 10 Sekunden. Das haben wir jetzt schon überschritten. Ihr seht es hier. Heißt also, wir können wirklich ganz klar nachhalten und auch ganz klar feststellen, wer ist hier für welchen Schritt verantwortlich, wohin laufen die einzelnen Schritte, und wir haben auch eine ganz klare Abhängigkeit zwischen all diesen Themen. Und damit können wir eben sicherstellen, dass nach dem Kauf eines Produktes unser Kunde auch jederzeit das Produkt anständig geliefert bekommt. In unserem Kontext Software eben das Produkt aktiviert wird im Backend, vielleicht die Activation-E-Mail rausgeschickt wird, und auch letztlich das Billing anständig losgeht und gleichzeitig eben unser Team, das zum Beispiel das Project Onboarding macht, sich darauf vorbereitet, die Tasks vor sich sieht, und damit können wir eben internes Wirrwarr vermeiden. Wir haben keine Systembrüche zwischendrin, wo Informationen gegebenenfalls verloren gehen. Wir haben eine ganz klare Zuständigkeit und können sogar eben von hier aus weitere Themen, wenn wir doch ein externes System haben, wie beispielsweise im Backend, automatisieren und eben Callouts in Richtung dieses Systems machen. Und das führt letztlich eben dazu, dass der Kunde happy ist, Team ist happy, effizienter, und das erhöht langfristig natürlich auch den Customer Lifetime Value. Wenn der Kunde hier zufrieden ist, dann folgt mit hoher Wahrscheinlichkeit in Zukunft eben nochmal ein Amendment und ein Ausbau der verschiedenen Lizenzstufen. Und wenn ihr euer Fulfillment auf das nächste Level bringen wollt und wenn ihr eure Fulfillment-Prozesse vereinfachen, verschlanken und aufs nächste Level bringen wollt, dann kommt auf uns zu unter www.valuant.io, kontaktiert uns gerne direkt und lasst mich und uns auch gerne wissen unter dem Video, welche Anwendungsfälle ihr hier gerne in der Zukunft noch weitersehen würdet. Ich freue mich auf euer Feedback. Vielen Dank.